die Welten flüstern, kannst du sie hören? All die wandelnden Geister, die fragenden Seelen, die kichernden Wichte, wie sie sich leise bei Nacht und bei Lichte zu uns herüberstehlen? Dort tanzen krächzende Krähen in der Luft, wabern zischende Worte, durch die Straßen fließt der Nebel, mit dem rauschenden Fluss kommen die Zeichen. Die Wände werden dünner. Kannst du's spüren? Wie die Welten zusammenrücken, sich verschieben, sich näher kommen, sich unaufhörlich ineinander drücken und Grenzen immer mehr verschwimmen. Dort fallen tote Fliegen von der Wand, fliehen die Spinnen gemeinsam mit Schmetterlingen, jagen sie krähenden Hähnen in den verbotenen Wald hinterher. Alles ist von Sinnen. Kannst du's hören? Das donnernde Grollen der Runensteine, das klappernde Mahnen der Knochenbeine, das mahnend weise Hexenlachen, seine magischen Ströme, die stürmende Blitze entfachen. Dort rauscht die Eule, in die schwarzrote Nacht senden die Toten ihren Segen. In dunklen Stunden lassen wir Seelen in ewiges Licht mit ihnen ziehen. Die Luft wiegt schwer. Kannst du sie schmecken, ihr Salz und ihr Blut, bitter Metallen von den tobenden Wolken lecken, während göttliche Gaukler und teuflische Gecken unseren Schlaf erschrecken und dann mit einem leisen, grausigen Ruf uns alle aus unserer Trance erwecken. Dort hüpft die Unke, im plätschernden Brunnen versinken die Wünsche, auf verlaufender Tinte erinnert der grimmige Wolf an die roten Verse der schwarzen Drachen. Die Welten schweigen nun. Kannst du sie riechen? Die lavendelduftenden Bäume, die zimtkirschenden Sterne, die schlafenden Wiesen, all die honigmilchigen Träume. Dort ruht die Fledermaus. Es verklingt der Krähenschrei. Doch blickst du in die Nacht hinaus, weißt du sicher, die Reise in die Anderswelt ist noch lange nicht vorbei.